Also dafür brauche ich euch, weil ich will mit euch zurückreisen in die 90er Jahre. Was soll ein Text sein, wo ihr mitmacht? Deswegen ist erstmal wichtig, mal zu gucken, wer überhaupt in den 90er Jahren schon gelebt hat. Vielleicht machen die alle mal, vielleicht machen die alle mal so, dann wird das unser Text. Wir machen Text. Ich würde jetzt gleich immer diese Handbewegung machen und dann möchte ich bitten, dass ihr einfach mitmacht. Und es sind, glaube ich, Titel, die kann man kennen. Wir versuchen das mal an einem Beispiel. Ayaya Coco Jumbo. Ayaya. Das kriegen wir hin, oder? So, sehr gut. Durch die Radios schallt in den 90ern. Knack, knack, knocking on heaven's door. DJ Bobo erklärte uns, Music is what I'm living for. Hit the dance, so like there ain't no more. Wir brüllten nordisch. Und dabei ein gutes Gefühl zu haben, fiel uns nicht schwer. Wenn uns heute jemand fragt, ob die 90er geil waren, ist unsere Antwort nur ja, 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 Coco Jumbo. Ja, ja, ja. Wir sangen damals zu Halleluja und It's My Life. Unser Rhythmus war The Rhythm of the Night. Rhythm is a Dancer. Das wurde uns gelehrt. Unsere Ohren haben sich stets vom Eurodance genährt. Der hervorbrachte Callin' Mr. Raider. Davon bekamen wir den Ohrwurm wie vom Rigga-Ding-Dong-Song. Wir schrien, Ayo, Captain Jack. Ayo, Captain Jack. Bring me back to the railroad track. Bring me back to the railroad track. Nur für die Fantafie gab es kein Bring me back. Da hieß es nur, sie ist weg. Und da war nun jemand allein, doch wer konnte sie überhaupt sein? War es vielleicht die da, die am Eingang steht? Oder die da, die dir den Kopf verdreht? Ja, war es die da, oder die da? War sie vielleicht so froh, ein Mädchen zu sein? War sie vielleicht nicht mehr als ein Ice-Ice-Baby? Oder doch eher unsere Sherry-Sherry? Baby! Ja, so viele Fragen in den 90ern, da war es eben so. Ne? Da fragten wir, what is love und where do you go? Jetzt fragen wir, weinst du? Oder lediglich, warum? Die kam auf den Tisch. Ja, wir fragten uns sogar einmal, how much is the fish? Ja, wir fragten, soll ich es wirklich machen oder lasse ich es lieber sein? Wussten wir nicht weiter, war das Motto, immer mitten in die Fresse rein. Oder, it's cool, man. Was uns Peter Steiner lehrte, die coole Sau. Oder einfach nur, everybody dance. Wow. Ja, wir wussten, was wir wollen. Das konnten wir einfordern, das ist doch klar. Dann sagten wir einfach nur, I wanna, wir fanden uns so knorkel, dass wir damit umgehen konnten, hatten wir jemanden mal negativ über uns reden gehört. Dann gingen wir nur voller Selbstvertrauen zu ihm und sagten nur, I'm too sexy for my shirt. Wir machten alles mit. Zu uns kam sogar Kurt, ohne Helm und ohne Gurt. Ja, bei den Worten Katze, ja, das macht die Katze froh, da haben unsere Katzen geschwurrt. Unser Anmachspruch war, nämlich jetzt. Auch wenn ich stinke. Sonst sage ich winke, winke und goodbye. Und hatten wir mal Ärger, dann riefen wir nur 1, 2. Und sein. Yes. Wir sangen Lieder wie ba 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 bo, bi ba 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 bo. Oder die keinen anderen Text hatten als das Boot. Auch bei Up and Down and Up and Down. Ja, da waren wir sofort dabei. Und waren wir betrunken, dann sangen wir nur noch ein Blutabadi. Hierbei gingen wir bei jedem Hören so richtig ab. Sagen wir nicht dies, sagen wir Pump up the jam, pump it up. Immer auf die Überholspuren. No, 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 there's no limit. Nur das konnten wir. Und das konnten wir auch ab, denn wir waren beinhart wieben. Nee, Flasch Bier. Die Musik der 90er war unsere Aufklärung, wenn es hieß Don't talk, just kiss. Oder noch simpler ausgedrückt, ma, can't touch this. Wenn wir flirten wollten, sagen wir einfach wie ein Bubu-Bumerang, komme ich immer wieder bei dir. Wie im Blümchen-Song. Naja, und die so weit nicht mehr denken konnten, die dachten nur, alalalalalong, alalalalalong. Und jetzt alle, es ist so schön. Alalalalalong. Die Mädchen wollten das Barbie-Girl sein, sangen Life in Plastic, it's fantastic. Die Jungs hingegen, die sahen uns eher den Mr. Bombastic. Unser Leben bestand aus Verlieben verloren. Vergessen, verzeihen. Außer bei Olli P., der uns mit seinem Flugzeug im Bauch zeigte, Rap kann ganz schön scheiße sein. Ließ man sehen, 90ern dann tatsächlich mal auf eine Beziehung ein, dann war unser Motto, hit me baby one more time. Und wenn uns dann trotzdem mal jemand einen richtig fiesen Korb gab, erwiderten wir das mit den Worten, quit playing games with my heart. My heart. Für die Feuerzeuge.
In den 90ern, da war so viel Liebe, wir wussten, love is everywhere. Und wir wünschen uns unsere Liebsten mit den Worten, boom, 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 I want you in my room here. Es war einfach klar, die Liebe, die kam in den 90ern nie zu kurz. Außer da war der Wolf, das Lamm auf der grünen Wiese. Und das Lamm, das schrie, gut. Aber wir wussten, wenn wir fast am Heulen sind und es nach Ärger riecht, können wir sicher sein, Super Richie kommt zu uns gefliecht. Und dann können wir endlich wieder frohen Mutes nach vorne schauen. Außer uns wurde die Sicht versperrt durch einen Maschendrahtzaun. Ja, wir waren damals voll Energie und schrien, I got the power. Waren wir doch getrieben vom Wind of Change und dem Fall der Mauer. Darauf tranken unsere Eltern in eisgekühlten Bommerlunder und machten mit 10 Jägermeister weiter. Und beschrieben ihren Gemütszustand danach nur mit den Worten, Hyper! Hyper! Ja, in den 90ern, da sangen und tanzen wir und hatten Spaß, aber das ist schon lang vorbei. Wir haben den Schritt überwunden zu sagen, time to say goodbye. Ach, liebe 90er, it must have been love, but it's over now, but I will always love you. Dich mit deinen Bobs, dem Jump Jump und dem Woohoo! Wir werden deine Lieder weiterspielen bei jeder Saturday Night. Und wenn wir sie hören, dann sind wir doch bestimmt alle voller Dankbarkeit. Dankeschön. Woohoo!